Auf einem Baum drei Raben stolz, die waren so schwarz wie eben Holz, so schwarz wie eben deine Seele, und davon ich euch jetzt erzähl. So schwarz wie eben deine Seele, und davon ich euch jetzt erzähl. Der eine Sprachgefährten meint, was soll die nächste Mahlzeit sein? In jenem Grund auf grünem Feld, da liegt in seinem Blut ein Held. Die Hunde liegen auch nicht fern, sie halten wacht bei ihrem Herrn. Drei Falken kreisen auf dem Plan, kein Vogel wagt es, sich zu nah'n. Drei Falken kreisen auf dem Plan, kein Vogel wagt es, sich zu nah'n. Da kommt zu ihm ein zartes Reh, ach, dass ich meinen Liebsten seh. Sie hebt sein Haupt vom Blut so rot, der Liebste, den sie küsst, war tot. Ein Rabe spricht, doch gebet Acht, es folgt ein Morgen auf die Nacht. Die Falken sind nicht mehr zu sehn, nun lasst uns fürstlich speisen gehen. Die Falken sind nicht mehr zu sehn, nun lasst uns fürstlich speisen gehen. Und auch die Hunde im Verein, die nagen Fleisch ihm vom Gebein. Und auch sein treues Mägdelein, schläft schon am Abend nicht allein. Und auch sein treues Mägdelein, schläft schon am Abend nicht allein.